Ich habe mich schon gefragt, wann. Was sind denn das für Typen? Ganz egal. Wir haben ein Ziel. Machen wir, dass wir wegkommen. Ich habe mich schon gefragt, wann hier Gegner auftauchen. Ich habe mich schon gefragt, wann. Und jetzt den ganzen Weg wieder zurück. Gib mir Seckung. Ich gehe ran. Ja, dann kommt doch her. Du Flasche. John, rechts von dir. Du kannst dich doch nicht ewig verstecken. Oh, Scheiße. Ich mache dir. Oh, Scheiße. Oh, Scheiße. Ich mache dich doch nicht. Schleichen! Suchen wir hier drüben! Wo ist der Typ? Ganz ruhig, ganz ruhig, ganz ruhig! Na, ich mach das gerne, Leute! Der will! Komm, den können wir uns rumschleichen... Hier ist keiner... Hinter dir! Oh, Mann! Mann! Ich nehm die Axt! Okay. Der ist im Arsch! Na, sonst hat der nichts für mich schade, aber auch... Und da ist mein Pad leer! So, Akkuladekabel angeschlossen und weiter geht's! Gar nicht mitgekriegt, dass das Ding leer war! Inwiefern müssen wir hier schnell weg! Gebt mir Settel! Geht mir Settel! Steh ran! Böhm! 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 So, wo gehen wir jetzt hin? Ohne auf Gegner zu treffen, wenn möglich. Ein bisschen Puste haben wir ja noch. Auch nicht mehr allzu viel. Ist ja das Doofe bei der Sache. Nein, du hast mich nicht, Arschloch. Ich schmeiß dich hier gleich rüber. Elli, ein bisschen Hilfe wäre auch mal. Eventuell. Oh, Scheiße. Elli, Hilfe. Das tut weh. Was soll ich jetzt tun? Was? Oha! Du musst mich hochziehen. Oh, das wird weh tun, das wird... Eins, zwei, drei. Ei, Karama. Okay, okay. Gehen wir einfach zum Pferden. Ja, tun wir. Da ist keiner. Weiter. Ja, so schnell kann ich nicht. Ich, kleine Elli. Joe, wie geht's dir? Es geht. Es geht. Kommst du durch das Fenster? Ja. Ja. Okay. Bin ja nicht ganz unfähig. Aua. Gott! Komm schon! Oho! Schon entdeckt. Okay. Du bleibst hier. Ich komme dann von der Seite. Elli. Du hast eine freundliche Töte. Los, haust da. Machen wir es auf die harte Tour. Oh, Bingo. Hat das super geklappt. Oh, Mann. Wir müssen dich hier rausschauen. Deine schöne Jacke ist zugesaut. Ich bin okay. Das bist du nicht, John. Und jetzt komm. Ja, ist ja gut. Oi, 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 oi. Wieso erinnert mich das gerade alles so an Walking Dead? Also an die erste Season. Hier ist keiner. Schnell! Hallo, ich bin alt und ich hab ein blutendes Loch. Das geht nicht mehr so schnell wie früher. Nur weiter so. Oh, Mann. Hier, halt dich fest. Nein. Kannst du laufen? Ja. Ach, kannst du. Dann lauf doch auch. Oh, Mann. Einfacher gesagt, als getan. Ja, ist der Ausgang. Noch ein kleines Stück. Komm. Hey. Hey. Ja, ja, ich... Ja, ich bin da. Hinter dir. Was? Was? Lass mich sonst stehen. Oh, Mist. Oh, Mist. Autsch. Wow. Joan. Steh auf. Hallo, du hast gerade einmal da... ... so ein Brecheisen gekriegt. Gehen ist... Ich schwöre dir. Wollen wir das schicken? Willst du für mich singen? Träum weiter. Singe, Joel. Singe. Warte. Ich hab dir die Tür. Lass dir Zeit. Lass dir Zeit. Lass dir Zeit. Los, komm. Scheiße. Ellie. Rambo. Lina. Los, Hottohü. Mit, komm. Schaffst du es überhaupt da drauf? Du? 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 Ich glaube, hier sind wir sicher. Joel? Joel? Scheiße. Joel, hier. Steh auf, steh auf, steh auf. Sag mir, was ich tun soll. Komm schon. Jetzt steh ich schon auf. Joel? Mann! Das wird nicht lang reichen. Du verjagst ihn nur. Wo bist du? So, wo ist dieser vermaledeit Hirsch? Ja, es ist ein bisschen kälter geworden. Da ist er. Da ist die Sau. Wir schleichen uns hinfort. Was hat sie denn sonst noch so an Waffen? Achso, sie hat nur den Bogen. Kili-dukili. Los, klein Ellie, zeig, dass du jagen kannst. Wo ist denn der Hirsch? Ganz vorsichtig. Und wieder den Schleich-Modus. Schön auf höheres Terrain. Was ist denn jetzt dieser selten blöde Hirsch? Glaubst du, dass ich überhaupt Spuren im Schnee? Ach, schade. Oder? Doch, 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 doch. Doch, doch. Find ich gut. Mist, er hat's gehört. Der müsste eigentlich jetzt da hinten hinter einem Baum stehen. Wenn ich mich jetzt nicht täusche. Los, komm her, du blödes Vieh. Kannst du mir jetzt stundenlang hinterher zu rennen. Bist du ja. Komm schon, komm schon. Hab dich! Mehr oder weniger hast du ihn. Willst du ja.